Guten Morgen miteinander. Es ist jetzt gerade Morgen, wir sind jetzt erst gerade aufgestanden mit einem schönen Wecker. Falls so raschelt, ich mache gerade meinen Adventskalender. Ja, ich habe leider von dem vergessen. Und zwar ist jetzt 7:37. Es hat draussen geschneit gehabt und wir werden dann auch später gehen. So. Also da sieht man, es ist besserer Boden. Wir werden jetzt vorgehen und uns auch bereit machen. Auf jeden Fall sehen wir uns dann später. Wie gesagt, ich kann heute nicht wirklich viel filmen, weil es halt schon, wie soll ich sagen, nervig ist, weil ich auch in der Skischule bin. Oder ich bin für die Snowboardschule. Und ich will halt nicht meine Kamera unbedingt aufnehmen, weil sie ist halt schon groß. Ich hatte meine Vlog-Kamera dabei, aber ich habe das Ladekabel vergessen. Das heißt, es bringt uns auch nichts. Ja, muss irgendwie schauen, wie ich das mache, aber vielleicht schaffe ich das irgendwie. Auf jeden Fall gehe ich jetzt führen und man sieht sich dann später. Also ich bin jetzt parat. Das so ist mein Skiding. Und ich muss auch haben, dass ich wüsste, bis wann ich da bin. Und das Wetter ist eigentlich okay, es schneit einfach. Man sieht es dort. So ist der Schnee da weg. So. Ja, und Gondel müssen dann auch bald mal fahren. Ich habe bis später. Also wir werden jetzt draußen, weil es da oben ist geschlossen. Also es sind alle Bahnen geschlossen. Das heißt, wir jetzt schauen, ob wir überhaupt Snowboard oder Skischule haben. Weil es windet halt schon fest. Und ja, wir müssen jetzt schauen. Aber einerseits hoffe ich, aber einerseits auch nicht, weil ich will nicht bei so einem Wetter gehen, Snowboard fahren. Weil es halt extrem eisig ist. Obwohl ich jetzt auch so angelegt bin, aber trotzdem ist halt nicht ist unangenehm. Also man sieht auch dort oben, dass alles geschlossen ist. Außer halt die Eisbahn, aber die ist dort hinten irgendwo, dort kann ich dort hinten. Und ja, wir müssen jetzt warten, weil da oben ist da halt offen, dass wir nicht in die Gondel gehen, aber ja, das sind alles Restaurants. Und jetzt bremsen sie dir fast auch ab. Wir müssen schauen, was wir machen. 2 Stunden später. Also das Wetter ist es so. Es ist sehr windig. Ich weiß nicht, man sieht es vielleicht ganz leicht, dass der Schnee so weggeht, also da wieder Dächer. Ja, es ist nicht so schönes Wetter. Also ich bin jetzt im Restaurant und es ist anstrengend, weil der Wind halt immer gekommen ist. Aber jetzt sind wir bis Essen und ich bin irgendwie kaputt. Und es ist wirklich unangenehm zum Fahren. Aber ja. Also ich bin jetzt im Kinoding und ja, sie haben sehr viel Spaß. Hallo! Und dann bis später. Also ich bin jetzt zurück und ja. Meine Arme machen extrem weh, weil im halt von dem Aufstützen, wenn man steht halt immer so halt auf, ja. Ist halt extrem nervig. Und jetzt habe ich einfach da unten, man sieht es voll, da unten und da am Arm, habe ich jetzt Schmerzen. Ich werde nachher mein Video bearbeiten, Kino nicht unbedingt aufladen. Dann, ja, das ist mir auch für ich kann Papi seine Trennhosen anzogen, weil ich keine Trennhosen da habe. Und dann das T-Shirt. Und ja, auf jeden Fall sehen wir uns dann später, wenn ich dann sozusagen fertig bin mit dem Schneiden und ja, dann bis später. Wir essen jetzt den Raclette und ich bin jetzt fertig mit dem Video, muss halt das Datei und noch runterladen, wie immer. Und ja, nachher vielleicht passiert noch etwas, ich weiß nicht, aber ich freue mich extrem auf morgen, weil morgen Weihnachten ist. Und ja, meine kleinen Cousins haben halt mein Video angeschaut, also ein paar Videos von meinem, die ich auf YouTube habe. Und dann mein grössere kleine Cousin hat mir zugeschaut, wie ich das Video schneide. Und ja, auf jeden Fall gehe ich jetzt führen, ist jetzt etwas und dann sehen wir sich dann, wenn dann noch später. Also ich bin jetzt draußen mit Lola. Meine Lola is here. Und ja, wir gehen jetzt zusammen ein bisschen laufen, weil sie raus muss. Es geht eigentlich von der Kälte. Ich habe jetzt ein T-Shirt, habe ich ein Jäckli und dann haben sie noch die Jacke. Und das ist eine Skijacke. Also die geht warm. Und jetzt gehe ich mit ihr laufen, wie gesagt. Und Ja. Also wir haben fast schon gegessen gehabt, dann habe ich jetzt geredet und so. Und ja. Jetzt bin ich auf jeden Fall draußen und dann bis später. Also ich verabschiede mich jetzt von diesem Vlog. Ich hoffe, der Ton ist gut, weil mein Mikrofon ist sozusagen kaputt. Also das Mikrofon nicht selber, aber das Gerüst. Ich zeige euch es morgen dann.